You know how I started? No. One thing that happened to me, and I realized that with all that I know, I still care what other people say. Oops, okay. One. Okay. One thing that happened to me. Eine Sache, die mit mir passiert ist. And I realized that I still care what other people think. Ist, dass ich immer noch bemerkt habe, dass ich immer noch mich darum kümmere, was andere Menschen denken. Most of the times I always have nice apartments. Meistens habe ich ziemlich nette Wohnungen. I always fix them very nice inside. Also ich richte sie immer ziemlich schön her. Then I was in London a few months ago. Dann war ich vor ein paar Monaten in London. London is very cheap, as we all know. London ist ja sehr, sehr billig, so wie wir alle wissen. So I couldn't afford an apartment, so I just rented a room. Also konnte ich mir keine Wohnung leisten und habe mir nur ein Zimmer gemietet. Of course, if you live in just one room, you're not going to invite other people over. Also es ist ja auch so, wenn du natürlich nur in einem Zimmer wohnst, dann ladest du dir keine Gäste ein. And because no guests were going to come over, und da auch keine Gäste zu mir kommen würden, I furnished the room just for me. Habe ich dieses Zimmer nur ganz allein für mich eingerichtet. And even though it was just a room instead of a nice apartment, und obwohl es nur ein Zimmer war anstelle von einer wirklich schönen Wohnung, I liked it more than my apartments. Habe ich es in Wirklichkeit mehr gemocht als all die anderen Apartments, Wohnungen. And that's when I realized, my God, even with all that I know, I still do things to please others. Und so wurde mir bewusst, oh mein Menschenskind, bei all dem, was ich bereits weiß, mache ich immer noch Dinge, um anderen zu gefallen, dass es denen gefällt. So it's not that easy to let go of the need to please. Also es ist wirklich nicht so einfach, dieses Bedürfnis gehen zu lassen, gemocht zu werden. Simply be aware of it. Sei dir einfach dessen bewusst. Because if you're aware of it and you accept it, denn wenn du dir dessen bewusst bist und es auch akzeptieren kannst, then you are in charge. Dann bist du diejenige, die die Kontrolle hat. Of the need. Des Bedürfnisses. And when you're in charge, you're connected again with your higher self. Und wenn du das kontrollieren kannst, dann bist du auch verbunden mit deinem höheren Selbst. But if the need is in charge of you, you're not really consciously connected. Aber wenn das Bedürfnis dich kontrolliert, dann bist du nicht wirklich bewusst in Verbindung mit deinem höheren Selbst. And don't be ashamed to admit that you have needs. Und schäm dich nicht dafür, zuzugeben, dass du Bedürfnisse hast. We came to earth to learn, not to be perfect. Wir kamen zur Erde, um zu lernen und nicht um perfekt zu sein. Perfection doesn't teach us anything. Perfektion lehrt uns nicht wirklich etwas. I forgot which country, but this client wanted to ask if God is perfect. In irgendeinem Land, ich weiß nicht mehr genau wo, kam diese Kunde zu mir und wollte wissen, ob Gott perfekt ist. So I go, no problem, call the energy of God. Also sagte ich, okay, kein Problem, ruf die Energie von Gott. So it's like, oh wow. Und er lag wow. Und machte wow. It was like he was having a prolonged orgasm. Er lag da, als ob er einen verlängerten Orgasmus hätte. And I go, okay, stop that now and ask the question. Und ich sagte, okay, hör jetzt bitte damit auf und stell die Frage. I mean, it might be God, but I have another client after you. Es mag ja vielleicht Gott sein, aber ich habe nochmal jemanden, der kommt nach dir. So I said, ask the question, are you perfect? Und ich sagte, stell die Frage, bist du perfekt? He asked the question. Er stellte die Frage. And what was the answer? Und was war die Antwort? Don't be stupid. If I were perfect, I'd be dead. Sei nicht blöd, wenn ich perfekt wäre, wäre ich tot. And then I remembered from another client where his higher self says, everything is constantly changing, even God. Und dann erinnerte ich mich an einen anderen Klienten, dessen höheres Selbst sagte, alles ist in ständiger Veränderung, selbst Gott ist in ständiger Veränderung. When we reach perfection, we stop growing. Wenn wir Perfektion erreichen, dann hören wir auf zu wachsen. When we stop growing, we die. Wenn wir aufhören zu wachsen, sterben wir. We might not leave the body die, but we're dead inside. We're just existing. Es soll nicht heißen, also körperlich zu sterben, aber wir leben dann nicht mehr, sondern wir existieren nur noch. So don't think that you've come here to be perfect. You have not. Also glaub nicht, dass du hierher gekommen bist, um perfekt zu sein. Dem ist nicht so. So never judge yourself. Also urteile niemals über dich selbst. If you want to disconnect with your higher self really fast, judge yourself. Wenn du dich von deinem höheren Selbst ziemlich schnell die Verbindung lösen willst,
dann urteile über dich selbst.